Leute, ihr braucht ja nicht über mein Outfit lachen, das ist saukalt hier drin, verstehst du? Und da muss ich erstmal ein Bier saufen, denn wenn ein kalt ist, kannst du nur kaltes Bier saufen, denn dann ist nämlich der Bauch ist warm, verstehst du? Draußen die Kälte, kondensierst du, hast die ganz nasse Oberfläche. Wenn man Bier pfeifen, ist ein Achtel sind jetzt, acht geht eigentlich. Lecker. Ja, ich wollte euch mal ein Lied vortragen. Und zwar war das so ein Ding gewesen, als ich von der Arbeit immer nach Hause gefahren bin früher, ich habe in Berlin gearbeitet, war, hast die, das war grässlich, sagt ihr, der Dreck, die Scheiße, die toten Katzen liegen da rum in Berlin, überall, ab und zu siehst du mal so einen Bettler da rumkrauchen und dann der Dreck und Qualm, ein paar Rotweintrinker sitzen dann da mit ihren Zigaretten, ich hole so eine Kaffees, rochen ihre Zigaretten so, trinken ihren Rotwein, war, und du musst knuffeln, war. Und wenn du nach Hause gekommen bist, Junge, war das ein Gefühl, war, wenn du nicht die Moloch, das Moloch verlassen hast und dann kamst du langsam nach Karo so und dann die grünen Bäume und die Lauben, das war herrlich, war. Aber irgendwie war immer so saumüde, war, und die Leute sind auch so scheiß drauf, die ziehen immer so eine Fratze und dann Kinder kicken den anderen an, machen, also ganz bescheuert, war. Dann versuchst du so zu schlafen, geht ohne richtig, war. Und dann, wie gesagt, fiel mir das Ding ein, was ich jetzt euch vortragen werde hier. Von der Arbeit spät nach Hause. In der S-Bahn, nach Bernau, häng ich im Abteil und träume meinen ewigen Kindertraum. Ich vergess um mich die Leute, weil ich wieder einmal spinn. Und ich bin schon ganz woanders. Immer zieht es mich dorthin. Hohe Berge, klare Flüsse, dunkle Wälder, tiefe Seen. Irgendwo tief in Alaska wird einmal mein Blockhaus stehen. Dort ist Luft genug zum Atmen. Hier aus Deutschland will ich raus wie ein Sklave, nur zu schuften. Halte ich nicht mehr länger aus. Erst Verbrecher, dann Ganoven. Es war nach außen hin ganz nett. Von den Steuern, die ich zahle, wären die Kugel rund und fett. Und ich weiß nicht, was tut morgen. Kommt der Euro, was wird dann auf der Arbeit nur noch Mobbing? Dieses Land macht mich noch krank. Hab gedacht, jetzt geht es aufwärts. Und wir brauchen nur Geduld. Wenn ich jetzt nicht aus dem Arsch komm, heißt es, du bist wieder selber schuld. Und dem Bettler auf der Straße schenk ich meine letzte Mark. Ich hau ab zum Yukon River, dazu fühl ich mich noch stark. In dem Blockhaus in Alaska, durch den Schneesturm, der da tobt, höre ich die Wölfe heulen. Im Kamin die Feuersglut,
seh die Eisblumen an dem Fenster. Die hat Meister Frost gewebt. Fühl mich größer als ein König. Ich hab nicht umsonst gelebt. Doch da weckt mich eine Stimme. Hallo Kumpel, Endstation. Wieder mal zu weit gefahren. Doch die kennen mich hier schon. Jeden Tag die gleiche Leier. Ich schlaf immer in der S-Bahn ein und bleib ewig nur ein Träumer. Ewig nur ein armes Schwein. Dankeschön, mach's gut, halt die Ohren schlapp, bis zum nächsten Mal, euer Hammerharter. Tschüss.